Ah ja. Ja, egal. Jede Menge. Jede Menge. Aber einer ist nicht leer, ja. Also ich habe nur einen Kopf stehen sehen, aber der ist noch, fehlt halt so viel fehlt von oben runter. Wenn wir noch ein paar von der Straße Ist da reingekommen? Oh ja. Der war Aber Schneemann hat auch schon nicht geklappt heute. Ja, das ist der. 18 Jahre später. Wir gehen jetzt locker. Der ist gerade gut. Das hat sie dann getraut. Ja, ich meine, irgendeine Ausrede ist klar. Wenn man lange sucht, dann findet man auch eine. Das ist einfach sicher. Sag ich auch noch. Also, Habt ihr euch rumgetrieben heute? Hat das passiert? Nee, wir waren in Wir haben heute ohne Blitz Zelt wieder auf. Schön. Feuer fotografiert immer Hier rum und dann sind wir. Also das hat so morgen. Oh, da war es wahrscheinlich immer nass und kalt, oder? desto mehr knallt, desto weniger normalerweise vorne hintereinander geht. Das heißt, das sind wenn wir Dezember Das erste Knall ist immer der. Je nach langsam normal wird. man rollt gleich die Mundabweise für auch. Das ist kalt jetzt. Ja,